Heyo Leute, herzlich willkommen zu einer neuen Folge Black Ops 2 Botmatch und dieses Mal spielen wir Free For All auf der Map Takeoff mit einer Klasse, die nur aus Granaten und Perks besteht, weil ich jetzt wieder mal nur Kram aufheben werde. Punkte sehen sind Blitzschlag, AGR und Orbitalsatellit und die Runde beginnt. Have fun! So, das wird ein Spaß. Da ist mein Symbol! Es ist so schön! Und es sieht genauso aus wie ich. Eigentlich müsste ich das LP inzwischen rausnehmen, weil ich habe keinen Bock daran, irgendwas zu bearbeiten. Wo ist die Waffe? Die habe ich mitgenommen ins Jenseits. Aber die kann ich haben. Dankeschön. Und sogar eine richtig gute. So, nehmen wir hier irgendwas mit. Zack. Ich sehe dein scheiß Rohr. Alter, wie er mich noch weggeballert hat. Aber ihr habt selbst gesehen, wie scheiß viel der ausgehalten hat. Jetzt mal ernsthaft. Danke. Danke. Merkado. Was soll das? Wie dem auch sei. Hättest du nicht ein bisschen früher da hochkommen können, Trottel. Alter, fall um! Ich treffe mit meinem Messer leider nix. Meine Beine sind so lang. Jetzt gilt nicht für mich. Aber der. Das dauert viel zu lange, die Waffen von denen aufzuheben. Ich habe einen Smiley als Zielförderrohr. Ich bin ein Kongstar. So. Zack, zack. Ist eigentlich voll egal, wo ich hinballe. Machen wir noch da hin. Ich brauche immer noch eine Waffe. Danke. Ey. Nein. Nein. Danke. Spiel doch nicht mit dieser Waffe, Leute. Bitte. Ich möchte lieber den Schild haben. Danke. Nein. Das war nicht schlecht. Och Mann. Musst du mir meinen letzten... Ne, meinen vorletzten. Okay. Du hast mir meinen vorletzten Kill versaut. Das ist okay. Nein. Oh Gott. Oh Gott. Boom. Habe ich ihn erwischt, würde ich sagen. Auch wenn es wieder dieses ekelhafte Zielfernrohr ist. Wobei es in Black Ops 1 noch schlimmer ist, muss ich sagen. Da kommt er an, aber zu Fall gebracht. Bring ihn zu Fall Legolas. Gut. Runde gewonnen. Hat Spaß gemacht. Ich danke fürs Zuschauen. Wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Bis dahin. Tschö. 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 Tschö.